Musik Man sieht das am Wasserglas oben im Büro, dass man wirklich im Eingriff ist. Und die Kräfte, die da wirken, hinterlassen natürlich einen bleibenden Eindruck unter mich. Die Maschinen laufen immer im Anschlag. Und das machen wir mit Fingerprint. Jetzt sind wir sicher und quasi zu, dass der Sportler immer in der Verfassung ist, um den Ironman zu gewinnen. Ja, das ist genau Gegenstand des Fingerprints, vorausschauend zu erkennen, wo Bauteile verschlissen sind und präventiv ausgetauscht werden sollten. Der Kunde kauft hochkomplexe Werkzeugmaschinen zum Bearbeiten seiner Teile. Und möchte natürlich mit dieser Maschine hochproduktiv sein und entsprechende Kosten abbilden für seine Teilefertigung. Maschinenausfall ist ja immer, wenn er ungeplant ist, eine Katastrophe. Prozesssicherheit, was für mich mittlerweile den obersten Kern des Ganzen darstellt. Der Kunde will nie nur hochproduktiv sein, sondern er muss es quasi auch 24-7 sein. Und das ist das Entscheidende. Fingerprint ist im weitesten Sinne unsere Condition Monitoring-Lösung an unseren Maschinen. Man kann per Knopfdruck den aktuellen Zustand der Maschine erfassen. Alle Dinge, die wir mit diesem Fingerprint erkennen, führen letztendlich dazu, dass die Genauigkeit der Maschine zur Herstellung der Teile in hoher Genauigkeit sichergestellt ist. Es gibt eine Leerpalette in der Maschine. Das Programm ist sowieso existent in der Steuerung. Und das wird entsprechend gestartet. Wir erlangen damit die Daten. Er erhält am nächsten Tag von uns ein entsprechendes Messprotokoll. Und er weist damit um den Zustand seiner Maschine. Wir hängen ja alle am Weltmarkt. Also man kann überall Fertigungsdienstleistungen einkaufen. Die Herausforderungen sind im Endeffekt schneller, produktiver zu sein als die Konkurrenz. Wir haben von Heckert diesen Fingerprint. Man erkennt frühzeitig, ob man handeln muss, ob man in eine Wartung gehen muss, ob man sowas planen sollte, weil irgendwas an die Verschleißgrenze ranrückt. Diese Stillstandszeit verkürzt sich auf das notwendige Minimum. Vielen Dank.